Ja, aber die Sache ist halt so, ich bin vergeben, weißt du, Reef? Ich weiß, dir wird es warm ums Herz, du bist wahrscheinlich auslaufend wie ein Wasserhahn, aber es tut mir wirklich leid, also bild dir da auf nichts ein, ja? Oh, mit Beat. Ich kann das nicht bringen, ich hab nichts vorbereitet, Alter. Freestyle, Junge, Freestyle. Ey, Reef, du siehst echt geil aus. Komm zu mir nach Haus, ich mach dir ein Eis, du Maus. Ah, warte. Ich schlag dich ein in Max Drive zu Meckes, denn ich bin dein süßer Speckes. Du kannst nach vorne sitzen, ne? Geil, schieb mir deine Hand in die Ritze. Ah, yo, Kofferraum Action, ne? Mein Penis ist direkt giert. Und ich bin der Typ, der die Sperma um den Mund schmiert. Das ist kein Honig, sondern ein Sekret. Guck dir meinen Ständer an. Er ist schön, wie er da steht. Ah. Der Beat ist geil, doch der Text, der ist scheiße. Reef, geil. Ich rieche an deiner Scheiße. Ich geb dir den Rimpjob. Warte mal. Ja, warte. Okay, warte. Ich geb dir den Rimpjob. Du fragst mich, was ist das? Keine Ahnung, Baby. Die Hauptsache, ich mach dich nass. Dann hol ich meinen Penis raus. Zehn Zentimeter stehen da. Du fängst zu weinen an. Ich bin nicht wie eine deutsche Bahn. Denn ich komm nie zu spät. Nach 5 Minuten, ne? Nein. Nein, ich kann nicht, Alter. Ich bin einfach wirklich... Reef, du warst einfach zu krass. Du warst einfach zu krass, Alter. Du warst zu krass. Du hast mich eingeschüchtert, ja? Aber Reef, Reef, ich hab ne andere Idee. Ich hab da mal was vorbereitet. Oha. Okay. Bist du bereit? Noch was vorbereitet? Okay. Okay, hab ich gespannt. Ähm. Es geht los. Ich hab du getrollt, Leute. Als ob ich nichts geschrieben hätte. Oh, mein. So geil. Oh, mein. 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 Genau. Ich versuche mich, ist für mich. Ich hoffe, deine Pussy ist ganz fröhlich und frisch. Deine Brüste und dein Arsch da聲en geil aus. Dein Bild nackt in Bart war für mich ein Augenschnaus. Ich kam zu dir, besuch dich auf Madeira. Ich fink den Mönch mit einem Excel-Pullover Dann gibt es Sex, romantisch auf der Motorhaube Du bist mein Engel, mein Hase, meine Zuckertaube Und für Romantik hab ich Tee nicht besorgt Deine Pussy wird mit Fleischwurst versorgt Und wenn ich fertig bin mit dir, mein Schatz Fragst du, welcher Gott dich gepimpert hat Ich lad dich ein auf ein Magus-Eis Wenn du mein Brusthals siehst, wird dir mega heiß Doch wenn dich mein Brusthals stört, mach dir nix draus Ich schneid ihn ab und mach dir ne Kette draus Ich beschütte dich mit Schmuck und Samen Ich zeig dir schöne Orte in meinem Wagen Die Rückbank kann man umlegen, ist ganz bequem Also sag mir, Reef, willst du mit mir gehen? Also, Leute, ich hab getrollt Das war nicht der Text, den ich für Reef geschrieben habe Das war der Text für Nina Ich hab einfach den Namen geändert Sehr stark, sehr stark Ey, aber ich hab auch ein Lister für Simon Ja? Ja, Mann, ich hab alles Ich muss nur den Namen ändern Dann hören wir uns dem nächsten Mal an Ich würde sagen, unangenehmer kann ein Ende nicht sein Also es war wirklich ganz großes Kino mal wieder